Hi zusammen, wir sind heute zu Gast bei der Evercan Animal Care und zwar dürfen wir hier die Hanfelder besuchen. Und obwohl die CBD-Industrie ja noch wirklich jung ist und eigentlich auch noch ganz klein ist, haben sich schon wirklich unterschiedliche Industriesegmente gebildet. Und wir sprechen heute mit der Mayra, das ist die Gründerin von Evercan Animal Care, über ihr Unternehmen, was sie dazu bewegt hat, das Unternehmen auch zu gründen und was sie gegebenenfalls auch noch regulatorisch in der Industrie verbessert sehen möchte. Hi Mayra, es freut mich sehr, dass wir heute bei euch auf dem Feld sein dürfen. Sehr gerne, herzlich willkommen. Ja, und ich dachte, vielleicht kannst du dich einfach nochmal an euer Unternehmen ein bisschen vorstellen, was ihr eigentlich alles macht. Genau. Also neben dem Thema Hanfanbau, was uns sehr viel Freude macht und uns sehr glücklich macht, besteht die Evercan GmbH aus dem Daniel Sigmund, dem Lukas und mir. Wir haben die Firma vor guten 1,5, 2 Jahren gegründet, mit dem Ziel, halt die gesamte Wertschöpfungskette rund um das Thema Cannabis abzubilden. Ja. Sehr spannendes Thema, sehr aufregendes Thema mit viel Pionierarbeit. Das hat uns doch an der einen oder anderen Stelle etwas überrascht. Ich glaube, so geht es uns aber allen, die in der Branche arbeiten. Es gibt einem ja auf der anderen Seite aber auch, oder mir zumindest, viel Motivation, weil man merkt, man verändert tatsächlich was. Ja. Und genau, die Evercan selber operiert tatsächlich rein strategisch. Und die operativen Einheiten sind unter anderem eben die Animal Care GmbH, die jetzt hier auch anbaut und die sich um das Thema Tierfutter ausnimmt. Genau. Wie kamst du überhaupt dazu, was im CBD-Bereich zu gründen? Also ich glaube, die Sinnfrage umtreibt uns alle seit einigen Jahren. Und wir haben ja wahrscheinlich alle auch in dieser Branche, die ja auch noch sehr jung ist, in sehr unterschiedlichen Branchen gearbeitet. Ja. Bei mir war die Frage auch sehr groß und wurde auch immer größer und das Thema CBD zahlt auf so viele Dinge ein. Also zum einen ist es ein natürliches Produkt. Man kann ein nachhaltiges Unternehmen darauf aufbauen, was, glaube ich, alternativlos ist zurzeit. Also ich habe 3 Kinder. Wir müssen was verändern, wir müssen Unternehmen neu denken und wir müssen auch neu agieren und das kann man im Cannabis-Bereich zu 99%. Genau, das Thema Selbstwirksamkeit ist eben in diesem jungen Markt extrem möglich und das war spannend. Und da wollte ich gerne mitmachen und deswegen habe ich das gemacht. Ja. Und hast du selber Tiere oder weshalb der Fokus auf Tieren? Genau, also wir hatten 16 Jahre lang den Paul, einen braunen Labrador, der uns sehr lange begleitet hat und der ist vor guten 2,5 Jahren dann gegangen. Ja. Und Paul wäre tatsächlich der absolute Top-Kunde gewesen von uns, weil er hatte die klassischen Tierkrankheiten, die halt im Alter kommen, Arthrose, alles ist irgendwie stockig, man steht auf und es knackt erstmal. Und tatsächlich wären die letzten Jahre für ihn um einiges angenehmer gewesen, wenn er eben CBD bekommen hätte. Ja. Ich kannte das Thema damals gar nicht, bin tatsächlich eher über mich selber, ich bin Migränepatientin, an das Thema gekommen. Und als mir klar wurde, welches Potenzial das für Tiere hat, und auch Tiere kriegen ja sehr viele chemische Medikamente, war mir relativ schnell klar, das ist unser Thema. Ja. Das ist interessant. Ich habe auch seit 12 Jahren chronische Migräne und habe tatsächlich auch darüber CBD in den USA kennengelernt. Ja. Und ich merke bei mir hilft das natürlich nicht bei der Attacke selber, aber um Attacken zu verhindern. Genau, absolut. Ja. Und wenn ich halt überlege, wie viel Chemie ich mir vorher zu mir genommen habe, was natürlich diese ganzen Folgethemen mit sich bringt. Ne? Irgendwann ist die Magenschleimhaut. Genau, so. Das ist einfach weg. Ne? Ja. Und da bin ich sehr dankbar für. Und wie gesagt, das ist bei Tieren tatsächlich, kann man das ja spiegeln. Ja. Ne? Und ja, da wollen wir halt jetzt einfach das den Tierhaltern und den Tieren selber natürlich erklären. Ja. Ne, die denen erstmal auch sagen, was ist überhaupt möglich, was ist das überhaupt, was ist es aber eben auch nicht. Ja. Und somit einfach nochmal diesen Back to Nature, ne, den Gedanken mitbringen. Weil, genau. Ja. Und ich finde das ja immer ganz interessant. Ich glaube, über 60% der CBD-Konsumenten sind Frauen. Und wenn man sich aber mal anguckt, wie viele Frauen in dieser Industrie arbeiten oder selber was geschaffen haben, findet man fast niemanden. Deswegen fand ich das ganz spannend, dich zu treffen. Was glaubst du, bringen Frauen in die CBD-Industrie mit? Ja, das ist eine ganz spannende Frage. Ich bin überzeugte Feministin tatsächlich. Ich glaube, dass wir
gar nicht so unterscheiden sollten, was bringen Frauen in die Branche, was bringen Männer in die Branche, sondern wirklich jede Frau ermutigen sollten, komm in die Branche, trau dich, mach's einfach. Also ich glaube, wir beide kennen diese Gedanken vorher und auch diese Hürden, die man im Kopf hat, warum das nicht klappen sollte. Und ich glaube, da ist ein Unterschied zwischen uns Frauen und uns Männern. Und da kann ich wirklich nur appellieren, kommt. Also lasst es uns tun, es funktioniert. Ja, manchmal tut es weh, aber oft ist es auch einfach toll. So, genau, ne? Also oft ist es einfach nur toll. Man lernt tolle Leute kennen, man kann halt wirklich etwas bewirken und deswegen kommt und unterstützt uns. Ja, bei uns hat sich das auch so ergeben, dass wir ein komplett weibliches Sogar mittlerweile sind und wir stellen ja auch Kosmetik her für Frauen primär und da merken wir halt, das ist halt auch ein anderer Blick so ein bisschen auf die Thematik, weil Frauen kennen halt, was auch Hormonumstellungen mit auf der Haut machen können und das muss man nicht mehr lange untersuchen oder erklären, weil jeder kennt das. Ne? Und das macht das Arbeiten manchmal auch ein bisschen effizienter oder schneller. Absolut. Weil du dir nicht erst überlegst, was sind denn eigentlich die Probleme, wofür wir eine Lösung haben. So, ne? Müsstet ihr vielleicht eher Männer ein? Vielleicht. Das kommt dann in der Zukunft. Ja, aber absolut, ich weiß, was du meinst. Ich komme aus der Bankenwelt, wo tatsächlich die Männer anders. Ich komme aus der Bankenwelt und da ist das Thema Männer und Frauen tatsächlich gar nicht so groß, wie man vielleicht von außen denkt, bis zu einer gewissen Hierarchie. Und dann sind es natürlich ausschließlich Männer plötzlich. Das ist ein ganz großes Thema, aber ich glaube, dass wir beide wirklich dafür, also wir sollten wirklich Frauen ermutigen und eher sagen, kommt rein. Es gibt dann tatsächlich, ich glaube nicht, dass es dann große Unterschiede gibt, weil wir setzen unsere Rahmen ja selber. Das ist ja das Schöne am Gründen. Ne? Also man hat keine Außenrahmen, sondern man setzt die alle selber und da hoffe ich tatsächlich, dass der Unterschied zwischen Männern und Frauen gering ist, weil wir wollen alle selbstbestimmt sein, wir wollen alle alles, also wir wollen beruflich zufrieden sein, wir wollen Familie, wir wollen ein Hobby und so, und das geht halt in den alten Strukturen nicht mehr. Ne? 60 Stunden die Woche arbeiten, einer von beiden ist zu Hause, kümmert sich um den Haushalt, das ist alles nicht mehr gegeben und es verändert sich ja auch wahnsinnig. Ja, das finde ich eigentlich auch schön am Unternehmertum, jetzt gar nicht mal so unbedingt mit der CBD-Branche, aber dass man ja doch sich eine Struktur schaffen kann, in der man selber gut leben kann und halt das schafft, was man selber auch möchte. Absolut. Ja? Und wir arbeiten zum Beispiel sehr viel remote und jeder kann halt auch arbeiten, wenn er jetzt mal sagt, ich möchte einen Monat aus der Türkei arbeiten oder so, dann geht das halt auch. Weißt du, aber man weiß halt, jeder macht seine Arbeit und es muss nicht mehr dieses 9 to 5 im Büro sein, sondern man kann auch einfach flexibler sein. Genau. Ja, weil halt alle wollen. Ne? Genau. Also ich weiß, dass im Konzern wahnsinnig viel dafür getan wird, es ganze Abteilungen gibt, die halt Mitarbeiter dazu zu motivieren zu wollen. Ich glaube, das Thema haben wir nicht. Ne? Also tatsächlich habe ich manchmal eher das Gefühl zu sagen, und jetzt Feierabend. Genau. Ne? Also was ja auch schön ist, ich bin die Erste eigentlich. Ne? Also ich mache es auch gerne irgendwie zu jeder Zeit dann doch nochmal gucken und dann doch nochmal eine Mail schreiben. Aber es ist ja auch einfach wahnsinnig aufregend. Und man hängt halt mit Herzblut drin und möchte ja auch irgendwie jeden Tag. Ich vergleiche das immer so ein bisschen mit meinen Kindern. Also ich sage bei meinen Kindern ja auch nicht zwischen, sagen wir jetzt mal 9 bis 5. Die können mir jetzt auch schreiben, das lese ich erst um 5. Also das ist ja Quatsch, weil ich mit Herzblut dran dabei bin und so geht es mir halt bei der Animal Care auch. Ja, dann fühlt es sich auch nicht an wie Arbeit, sondern es ist halt was, was man schafft und da ist man stolz auf, dass man auch stolz ist. Ne? Genau. Wenn du jetzt über die CBD-Branche an sich nachdenkst und vor allen Dingen auch euren Fokus mit Animal Care, was glaubst du, muss sich regulatorisch noch verbessern? Jetzt ist es ja bei den Tieren tatsächlich so, dass wir den Vorteil haben, dass wir eine sehr eindeutige Regulierung haben. Nämlich es gibt im Futtermittelkatalog, da ist Nutzhanf enthalten, wir dürfen den nutzen. Auch alles von der Pflanze, inklusive Blüte? Nein, also die Blüte klassisch nicht, aufgrund des THC-Gehalts da drin. Das ist die Parallele zu euch, sag ich mal, also wir sitzen ja alle in demselben, aber zu dem Humanbereich, dass das nochmal eine Herausforderung wäre, zu sagen, lasst uns die ganze Pflanze nutzen. Es ist ein natürliches Produkt, so, ne? Also lasst es uns tun. Und ansonsten, der THC-Wert, ne? Also das ist aber ja auch im Humanbereich das Gleiche. Ne? Der ist halt so minimal, der macht den Anbau mitunter halt herausfordernd. Man könnte halt viel höherwertigere Pflanzen anbauen, die halt 0,01
Milligramm THC mehr haben. Das wären so Dinge, die würden wir uns wünschen. Ne? Ja. Und natürlich, ja, das Thema Klarheit. Ne? Wir erleben immer wieder, und ich glaube, da geht es in der Branche allen so, es herrscht sehr viel Unwissenheit. Aus Unwissenheit entsteht Unsicherheit, aus Unsicherheit entsteht oft eine sehr radikale Vorgehensweise. Ja. Und da sind wir ja auch sehr aktiv dabei. Also wir sprechen sehr viel mit den Ministerien. Wir haben mit einem Ministerium hier in NRW auch einen Verein gegründet, um das eben zu beheben. Ne? Weil ich kann das ganz oft verstehen. Ich verstehe das ganz oft, dass in dieser Branche, und das ist jetzt die einzige, in die ich Einblick habe, das kann sein, dass das in den anderen Branchen ähnlich ist. Es gibt schwarze Schafe. Ja, das ist so. Ne? Und natürlich bleibt ein schwarzes Schaf einem Ministerium länger in Erinnerung als jemand, der es halt richtig macht, ne? Der nicht auffällig ist. Und da sind wir halt stark dran. Ne? Immer wieder ins Gespräch zu gehen, immer wieder zu sagen, welchen Mehrwert hat das? Wir schaffen Arbeitsplätze. Ne? Das ist so unsere Aufgabe. Ja. Also setzt ihr euch ja wirklich auch für die gesamte Industrie ein und nicht nur für den Bereich Animal Care. Genau. Ne? Also ja, weil das war, wir haben uns im letzten Jahr tatsächlich fast ein ganzes Jahr nur dafür Zeit genommen, was natürlich ein Kostenpunkt auch ist. Wir aber gesagt haben, es ist von Relevanz, also es hat einfach eine hohe Relevanz, diese Basis zu legen und zu sagen, was tun wir und was tun wir eben auch nicht. So, ne? Wir sind halt nicht die alle sofort im Kopf haben, wenn sie hier so eine Pflanze sehen. Ja, ne? klar. Ja. Und das braucht, und das sagte sich ja auch erstmal schnell. So, klar. Das mussten wir natürlich auch beweisen. Und das kann ich nachvollziehen. Also da würde ich keinem Amt, keiner Behörde, keinem Ministerium einen Vorwurf draus machen. Das ist dann so, das meinte ich ganz am Anfang mit Pionierarbeit. So, aber jetzt haben wir, glaube ich, sind wir in großen guten Schritt gegangen. Was ist eure Vision für Evercan Animal Care? Unsere Vision ist tatsächlich, dass wir spätestens in einem Jahr jedem Haustier, was CBD verträgt, den Zugang dazu ermöglichen auf legale Art und Weise. Okay. Ja. Sehr spannend. Dankeschön. Ja, dann drücke ich euch die Daumen. Gutes Gelingen. Und ich finde es immer schön, wenn wir im Austausch bleiben können. Absolut. Lass uns das Ja, weitermachen. sehr gerne, sehr, sehr gerne. Klasse. Vielen Dank, Mayra. Ja.